Hello, hello, hello and good morning once again. Hallo, hallo, hallo und erneut guten Morgen. Let's keep going. Lasst uns weitermachen. So here is what Jesus says in verse 6. In Vers 6 sagt Jesus, If a person is separated from me, he is discarded. wenn jemand von mir getrennt ist er verworfen. Such branches are gathered up and thrown into the fire to be burned. Solche Reben werden aufgesammelt, ins Feuer geworfen und verbrannt zu werden. Oh, that's very strong words. Das sind sehr harte Worte. Remember, Denk daran. the only thing that we can get anything that belongs to us to the finished work of the cross is faith. Der einzige Weg, etwas zu erhalten, was uns durch das vollbrachte Werk am Kreuz gehört, ist durch Glauben. And the faith brings us into this intimate connection with Jesus. Und Glaube bringt uns in diese innige Verbindung mit Jesus. So in my understanding, the simple thing that Jesus is saying here is this. Meinem Verständnis nach sagt Jesus hier ganz einfach Folgendes. Guys, if you don't make me your life source, if you don't make me your everything, Jungs, wenn ihr mich nicht zu eurer Lebensquelle und eurem Alles macht, your source of salvation, zu eurer Quelle der Errettung, then there's nothing that can be done. dann bringt alles nichts. You know, the sad truth is Die traurige Wahrheit ist, that there are a lot of people going to be in hell, in the fire of hell, even though they're very good people. dass viele Menschen ins Feuer der Hölle gehen werden, obwohl sie sehr gute Menschen sind. Because they tried to do whatever they did out of life union with Jesus. Denn sie taten das, was sie taten, ohne diese Lebensverbindung mit Jesus. You see, in the whole previous verses, Jesus expressed his desire that we all are in life union with him. In den vorhergehenden Versen brachte Jesus sein Verlangen zum Ausdruck, dass wir alle in dieser lebendigen Vereinigung mit ihm sind. But here he re-emphasizes that he is the only way to salvation. Aber hier betont er, dass er der einzige Weg zur Erlösung ist. You can't make it happen. You can't work it out for yourself. Das kannst du nicht selbst tun. Du kannst das Problem nicht selbst lösen. So we have to remind ourselves that faith in what he is and what he did is sufficient. Wir müssen uns also immer wieder daran erinnern, dass der Glaube daran, wer er ist und was er getan hat, ausreicht. You know, the Bible talks about that in the last days there will be a great apostasy. Die Bibel spricht davon, dass es in den letzten Tagen eine große Abtrünnigkeit geben wird. That a lot of people will walk away from the faith. Und viele sich vom Glauben abwenden werden. And we are actually experiencing this right now. Tatsächlich erleben wir das bereits. There are people who have been really fiery Christian who are today atheists and deny the faith in Jesus Christ. Es gibt Leute, die wirklich für Jesus brannten und heute sind sie Atheisten, die den Glauben an Jesus Christus verleugnen. You know, I know personally, I know people who have been students of Bethel School of Supernatural Ministry with Bill Johnson. Ich kenne persönlich Leute, die an der Schule für den Dienst im Übernatürlichen der bekannten Bethel-Gemeinde von Bill Johnson waren. And today they are Satanists. Und heute sind sie Satanisten. Completely walked away and, you know, don't believe in God, nothing. Sie haben sich komplett abgewandt und glauben nicht an Gott. How can this happen? Wie kann das passieren? Well, there are various reasons. Es gibt verschiedene Gründe. But at the end of the day, you have to remind yourself that Jesus, we have to remain in him, not just accept him one time. Letztendlich muss dir klar sein, dass wir in Jesus bleiben müssen und es nicht reicht, ihn nur einmal anzunehmen. So you have to abide in the faith. Du musst also im Glauben bleiben. What I believe that Jesus is saying here is, hey, you won't be able to lose your salvation. Ich glaube, Jesus will hier ausdrücken, hey, du kannst deine Errettung nicht verlieren. Some people read this and say, see that, you sin and Jesus comes back, you are lost. Manche sagen nämlich, siehst du, wenn du sündigst und Jesus zurückkommt, dann bist du verloren. But I can't see that Jesus is saying that. Das sagt Jesus aber nicht, Jesus is saying if a person is separated from him. sondern er sagt, wenn jemand von ihm getrennt ist. Now, how do you get separated from Jesus? Wie kannst du von Jesus getrennt werden? The first question you have to ask is this. Da musst du zuerst diese Frage stellen. You were separated. How did you get one with him? Du warst getrennt, wie bist du eins mit ihm geworden? You came into him or became one with him by faith. Du bist durch Glauben eins mit ihm geworden That's exactly how you also can get separated from him. und genauso kannst du auch von ihm getrennt werden. By rejecting the faith, not just rejecting some religion or theology or church. Indem du den Glauben ablehnst,
Nicht einfach, indem du eine Theologie, Religion oder Gemeinde ablehnst. So we have to keep reminding ourselves, we have to keep believing that He is enough. Wir müssen uns also ständig bewusst machen, dass wir immer daran glauben müssen, dass er genug ist. But look, there's another divine but which I like so much. Doch schau, da ist ein weiteres göttliches Aber, was ich so liebe. But if you live in life union with me and if my words live powerfully within you. Aber wenn ihr in lebendiger Vereinigung mit mir lebt und wenn meine Worte kraftvoll in euch leben, You can ask whatever you desire and it will be done. dann könnt ihr bitten, was immer ihr wünscht und es wird geschehen. I mean, this is such a powerful statement. Das ist eine so kraftvolle Aussage. You know, it's very interesting that the word that it actually says here, you can ask whatever you want. Es ist sehr interessant, das Wort, was wir hier für bitten, was ihr wünscht, verwendet wird, In the original Greek, this word has several different meanings. hat im Originalgriechischen verschiedene Bedeutungen. One of the meanings is desire. Eine der Bedeutungen ist sich wünschen, Another one of the meanings is to require. eine andere etwas verlangen. There's actually another meaning that has a even stronger word than desire. It means to crave for. Es gibt sogar eine Bedeutung, die stärker ist als sich wünschen, und zwar etwas wirklich ersehnen. So, in other words, Jesus is saying, if you live in this life union with me, Mit anderen Worten sagt Jesus, wenn du in dieser lebendigen Vereinigung mit mir lebst and if my words are powerfully alive within your heart, und wenn meine Worte kraftvoll in deinem Herzen lebendig sind, then whatever you desire is actually going to happen. dann wird alles, was du ersehnst, auch tatsächlich geschehen. Look what Psalms 37 tells us. Schau, was uns Psalm 37 sagt. Delight yourself in the Lord, Erfreue dich am Herrn, and you will receive all the desires of your heart. und du erhältst, was du dir von Herzen wünschst. See, here I hear Jesus saying the same thing. Hier höre ich Jesus das Gleiche sagen. Listen, my friend, Hör zu, mein Freund. I give you a beautiful secret here. Ich verrate dir ein schönes Geheimnis. If you live in this life union with Jesus, Wenn du in dieser Lebensvereinigung mit Jesus lebst and is His words powerfully are alive within you, und wenn seine Worte mächtig in dir leben, there will be no more room for selfish desires. dann wird es keinen Platz mehr für eigennützige Wünsche geben. Because in this intimacy, the only desire you will have is His desires. Denn in dieser Intimität wirst du nur noch seine Wünsche haben. And they will all be fulfilled. Und diese werden alle erfüllt werden. Somebody said to me, Rainer, why was it so easy for you to go to Brazil? And why were you so sure God wanted you to go to Brazil? Lass mich dir etwas sagen. Jemand fragte mich mal, Reinhard, warum war es so leicht für dich nach Brasilien zu gehen? Und warum warst du dir so sicher, dass es Gottes Wille war? Do you know how many Brazilians I met? Weißt du, wie viele Brasilianer ich traf? They said, God told me to move to America. Die sagten, Gott hat mir gesagt, ich soll nach Amerika ziehen. And nothing worked out and everything was in a mess. Und nichts klappte, sondern alles ging schief. Because it was nothing but their own selfish desires. Denn das waren nur ihre eigen selbstsüchtigen Wünsche. You know what I told people? Weißt du, was ich geantwortet habe? Because I'm so in love and intimately walking with Jesus, the desires in my heart, they're His desires. Weil ich in so einer Intimität mit Jesus lebe, sind die Wünsche in meinem Herzen seine Wünsche. So when I have that desire and that inward feeling I should go to Brazil, I know that's not mine because my desires I've laid down. Wenn ich also den Wunsch, das innere Gefühl habe, nach Brasilien zu gehen, dann weiß ich, dass das nicht von mir kommt, denn meine Wünsche habe ich niedergelegt. Even in a natural relationship between a husband and a wife, Selbst in einer natürlichen Beziehung zwischen Ehemann und Ehefrau, if they live in true intimacy, wenn sie in echter Intimität leben, the husband will never desire things that will be hurtful or offensive to the wife. Never. wird der Mann niemals etwas wollen, was verletzend oder anstößig für die Frau ist. Niemals. So we have to pursue intimacy with Jesus, then all our desires will be happening. Wir müssen also nach Intimität mit Jesus streben und dann werden alle unsere Wünsche geschehen. Because we don't live selfish lives anymore, we live lives of intimacy. Denn dann leben wir kein eigennütziges Leben mehr, sondern ein Leben in Intimität. Think about that. Denk darüber nach. See you tomorrow. Bis morgen.